Dien Sonnegruß, dien Morgengruß. Guten Morgen für dich. Heute Morgen. Genieß es. Wunderschönen guten Morgen. Drei Rundgänge Morgengruß, Sonnengruß wartet auf dich. Komm auf deine Matte und mit deiner Tadasana an. Nimmst eine grosse Einatmung, Blick zu den Händen in die Höhe, Hände in die Höhe, rückwärts beuge, ausatmen, aufrechte Position, vorwärts beuge. Gerade Wirbelsäule, grosser Schritt mit den Händen nach vorne, in deinen herabschauenden Hund kommen, ein, zwei Schritte an Ort und Stelle. Das rechte Bein in die Höhe bringen, zwischen deine Hände platzieren, das linke Knie auf die Matte, aufrichten in deine Krieger 1 Variation, Hände in die Höhe. Einatmen, rückwärts beuge, ausatmen, Hände zu deinen Füßen platzieren, rechten Fuß wieder zum linken Fuß bringen, Plank in deinen heraufschauenden Hund drücken. Einatmen, ausatmen, in deinen herabschauenden Hund retour kommen. Auf deine High Heels, Zehen und in kleinen Schrittchen zu deinen Händen nach vorne laufen. Vorwärts beuge, sanft in die aufrechte Position zurück, sobald du da bist. Nochmal tief einatmen, Hände in die Höhe, Blick zu den Händen hinauf, rückwärts beuge. Ausatmen, gerade Wirbelsäule, prima Ballerina, vorwärts beuge. Grosser Schritt nach hinten, in deinen herabschauenden Hund kommen. Linke Bein in die Höhe bringen, zwischen deine Füße platzieren, das rechte Knie auf die Matte bringen, aufrichten, in dein Krieger 1. Einatmen, rückwärts beugen, in deinem Krieger 1, ausatmen, Hände neben den Füßen platzieren, das rechte Knie von der Matte, linkes Bein retour zum rechten. High Plank, in deinen heraufschauenden Hund. Ausatmen, in deinen herabschauenden Hund retour. Auf deine High Heels, in kleinen Schrittchen zu deinen Händen nach vorne, vorwärts beuge. Gerade Wirbelsäule, Hände in die Hüfte, in die aufrechte Position. Tiefe Einatmung da, rückwärts beuge, Brustkorb öffnen, ausatmen in die aufrechte Position, Hände vors Herz. Prima Ballerina, gerade Wirbelsäule, Hände zu der Matte, die Tür ab. Mit beiden Beinen grossen Schritt nach hinten machen, High Plank, in deinen heraufschauenden Hund stoßen. Einatmen, ausatmen, in deinen herabschauenden Hund kommen. Rechte Bein in die Höhe bringen, zwischen deinen Händen platzieren. Das linke Knie durchstrecken, aufrichten, in deinen Krieger 1. Hände zueinander, Blick zu den Händen hinauf, rückwärts beuge da. Ausatmen, Hände neben deinen Füßen platzieren. Rechter Fuß geht neben den linken Fuß. High Plank, in deinen heraufschauenden Hund kommen. Einatmen, ausatmen, in deinen herabschauenden Hund. In kleinen Schrittchen zu deinen Händen nach vorne kommen, vorwärts beuge, ankommen da. Und dann sanft Wirbel für Wirbel wieder in die aufrechte Position zurückkommen. Einatmen, Hände in die Höhe, Blick zu den Händen hinauf, rückwärts beuge. Ausatmen, die aufrechte Position retour, gerade Wirbelsäule, Hände zu den Füßen, vorwärts beuge. Grossen Schritt mit beiden Füßen nach hinten machen, in deinen herabschauenden Hund kommen. Das linke Bein in die Höhe bringen, zwischen deinen Händen platzieren, das rechte Bein durchstoßen, kraftvoll in deinen Krieger 1 kommen. Hände zueinander, Blick zu den Händen hinauf, rückwärts beugen. Ausatmen, Hände retour zu der Matte. Fuß retour. Plank in deinen heraufschauenden Hund kommen. Und ausatmen in deinen herabschauenden Hund. In kleinen Schrittchen zu deinen Händen nach vorne kommen, in deiner Vorwärtsbeuge, runde Wirbelsäule, Wirbel für Wirbel in die aufrechte Position zurück. Decke über den Kopf, rückwärts büge. Ausatmen, gerade Wirbelsäule, prima Ballerina, vorwärts büge. Gerade Wirbelsäule, ein grosser Sprung nach hinten, in deine High Plank kommen und aufstoßen in deinen heraufschauenden Hund. Ausatmen in deinen herabschauenden Hund. Ein, zwei Schritte. Das rechte Bein in die Höhe bringen, zwischen deinen Händen platzieren. Das linke Knie wieder auf die Matte. Arme gehen in die Höhe, in deinen stabilen Krieger 1. Rückwärts beugen, einatmen, ausatmen. Hände neben die Füße. Und deinen rechten Fuß retour zum linken Fuß, herabschauender Hund. In kleinen Schritten zu deinen Händen nach vorne kommen, vorwärts beuge ankommen. Und dann Wirbel für Wirbel sanft wieder in die aufrechte Position zurückkommen. Tiefe Einatmung, Hände in die Höhe, über deinen Kopf, Blick zu deinen Händen hinauf, rückwärts beuge. Ausatme die aufrechte stehende Position, prima Ballerina, gerade Wirbelsäule. In deine Vorwärtsbeuge kommen. Gerade Wirbelsäule. Ein Sprung. Zurück zu der Matte, in deine High Plank. Komm von deiner High Plank direkt in deinen heraufschauenden Hund. Stossen, kraftvoll. Einatmen, ausatmen, in deinen herabschauenden Hund retour kommen. Ein, zwei Schritte an Ort und Stelle. Das linke Bein in die Höhe bringen, zwischen deinen Händen platzieren, das rechte Knie geht auf die Matte. Vorbereiten, aufrichten, in deinen Krieger 1. Handflächen zueinander, rückwärts beugen, ausatmen. Hände zurück zu der Matte. Linke Fuß, retour stoßen zum rechten Fuß, in deinen herabschauenden Hund kommen. Auf deine High Heels und die kleinen Schritte zu deiner Vorwärtsbeuge. Wirbelsäule dann nochmal vollkommen entspannen, Kopf vielleicht sanft ausschütteln. Aufrichten, Wirbel für Wirbel in die aufrechte Position. Da nochmal 3 tiefe Atemzüge nehmen, die einzelnen Zellen von deinem Körper. Der neue Tag, die frischen Energien in dich einströmen lassen. Kommst du in deine Meditationshaltung. Gedanken ruhen lassen. Nochmal Pause machen, bevor der Alltag losgeht. Beobachtest ganz aufmerksam den Fluss von deinem Atem. Wie er sanft über deine Nase, über deinen Hals, deinen Brustkorb, in deinen Bauch, in jede einzelne Zelle von deinem Körper einströmt. Und sich dein Bauch, dein Brustkorb, mit jeder Ausatmung über deine Nasenflügel sanft loslassen. Ganz und gar bei dir durchaus Gedanken, die jetzt schon auftauchen sollten, was nachher noch zu tun hast, spielen in diesem Moment gerade gar keine Rolle. Auch was gestern war, lediglich zählt der Moment. Im Hier und Jetzt. In Frieden und Harmonie mit dir selber, deinem Leben. Ganz aufmerksam bei der Wahrnehmung von deinem Atem. Mit jeder Ausatmung machst du nach Bedarf frei. Gedanken, Emotionen, To-Dos. Die in diesem Moment gar keine Rolle spielen. Du kannst noch länger in deiner Meditation bleiben, wenn du magst, und sonst wird es langsam Zeit, retour zu kommen in den neuen Tag, voller frischer Energie, in Gesundheit und Frieden. Streck dich, weck dich da nochmal. Nach Lust und Laune nochmal 2, 3 tiefe Atemzüge. Verbindest dich nochmal ganz bewusst mit dem heutigen Tag, mit dem Hier und Jetzt, deiner Mitte. Ich danke dir und wünsche dir einen wunderprächtigen Tag voller freudigen, guten Überraschungen. Namaste. Deine Juli, the Golden.